Welcome, dear viewers. Dear viewers, in this episode, I have discussed two verbs, morgen und möchten, and given three conversation with modal verbs. Please see the video till end. In the previous episode, that is in episode 31, I have discussed about five modal verbs. Those are wollen, müssen, können, sollen, dürfen. Viewers are requested to revise episode 31. The link is given in description box. In this episode, I have discussed two verbs, möchten and morgen. Möchten and morgen have two applications. The Anwendung als Modalverb, the application as modal verb. Number two, the Anwendung als Vollverb, the application as main verb. Now let us study the application of möchten as modal verb. Möchten, would like, conjugation. Ich möchte, du möchtest, sie möchte. Wir möchten, ihr möchtet, sie möchten. Now, the Anwendung, application. Die Sätze, the sentences. Number one, ich möchte Ingenieur werden. I would like to be an engineer, but I want to be an engineer. This is wrong. Number two, Robert möchte in Deutschland studieren. Robert would like to study in Germany. Number three, Peter, was möchtest du essen? Peter, what would you like to eat? But Peter, what you like to eat? This is wrong. Number four, Herr Gomes, möchten Sie ins Kino gehen? English, Mr. Gomes, would you like to go to cinema? Now here are the conjugation of verbs. Werden, to become or to be. Ich werde, du wirst. Sie wird. Wir werden, ihr werdet, sie werden. Now, essen, to eat. Ich esse. Du isst, sie isst. Wir essen, ihr esst, sie essen. Now, studieren, to study. Ich studiere, du studierst. Sie studiert. Wir studieren, ihr studiert, sie studieren. Gehen, to go. Ich gehe, du gehst, sie es geht. Wir gehen, ihr geht, sie gehen. Number 5. Wir möchten Äpfel kaufen. English. We would like to buy apples. Number 6. Erika möchte einmal nach Deutschland reisen. English. Erika would like to travel Germany one day or once. Number 7. Tom John möchtet ihr mitkommen? English. Tom John, would you like to come with me? Now in German, that is you too, that is ihr form. Do form plural. Now application in yes or no, that is ja oder nein Frage. Hello Peter, möchtest du Arzt werden? Peter is replying, ja, ich möchte Arzt werden. English, hello Peter, would you like to be a doctor? Peter is replying, yes, I would like to be a doctor. Now, number 2, Erika, möchtest du Ärztin werden? Erika is replying, nein, ich möchte Lehrerin werden. Erika, would you like to be a lady doctor? Erika is replying, no, I would like to be a lady teacher. Number 3, Robert, möchtest du Taxifahrer werden?
Robert is replying, Nein, ich möchte nicht Taxifahrer werden. English, Robert, would you like to be a taxi driver? No, I would not like to be a taxi driver. Now, morgen to like, ich mag. Du magst, sie es mag. Wir morgen, ihr mogt, sie grüßt sie morgen. Die Sätze, the sentences. The cases where morgen will be applied as modal verb. Number 1. Ich mag Cricket spielen. I like to play cricket. Number 2. Wir morgen Fußball spielen. We like to play football. Number 3. Robert mag Fahrrad fahren. Robert likes to ride cycle or bicycle. Number 4. Wir morgen Milch trinken. We like to drink milk. Number 5. Meine Mutter mag kochen. My mother likes to cook. Now the conjugation of verbs used in the conversation. Kaufen, to buy. Ich kaufe, du kaufst. Sie es kauft. Wir kaufen, ihr kauft. Sie groß, sie kaufen. Mit kommen, to come with. Ich komme mit, du kommst mit. Sie es kommt mit. Wir kommen mit, ihr kommt mit. Sie groß, sie kommen mit. Reisen, to travel. Ich reise, du reist. Sie es reist. Wir reisen, ihr reist. Sie groß, sie reisen. Now, spielen, to play. Ich spiele, du spielst, sie es spielt. Wir spielen, ihr spielt, sie groß, sie spielen. Kochen, to cook. Ich koche. Now, spielen, to play. Ich spiele, du spielst, sie es spielt. Wir spielen, ihr spielt. Sie groß, sie spielen. Kochen, to cook. Ich koche, du kochst, sie es kocht. Wir kochen, ihr kocht. Sie groß, sie kochen. Trinken, to drink. Ich trinke, du trinkst, sie es trinkt. Wir trinken, ihr trinkt. Sie groß, sie trinken. There is a fundamental concept. Now, morgen, to like. This is your personal likes. That is the personal liking of anybody. But in practical situation or activities as under, suppose hotel booking, Hotel Buchung in German, bill payment, Rechnungszahlung, ordering online, online bestellen, to go to vacation or holiday, Urlaub machen. Always möchten verb will be applied. That is, I would like to. Here, no, morgen is applicable. This is a fundamental concept. Now let us read 3 conversations in German along with English translation. Das Gespräch Nummer 1. The conversation number 1. Here, Herr Gomes, G. Herr Smith, S. Here, Mr. Gomes, G. Mr. Smith, S. Am Abend, in the evening. Now, Mr. Gomes is starting the conversation. Guten Abend, Herr Smith. Good evening, Mr. Smith. Guten Abend, Herr Gomes. Was machen Sie hier? Good evening, Mr. Gomes. What are you doing here? Ich will ins Kino gehen. Wollen Sie auch ins Kino gehen? I want to go to the cinema. Do you also want to go to cinema? Ja, ich möchte auch ins Kino gehen. Yes, I would also like to go to cinema. Sehr schön. Darf ich Sie begleiten? Very nice. Can I accompany you? Natürlich. Warum nicht? Naturally, why not? Wir haben noch eine Stunde Zeit. Wir können noch Kaffee trinken. We have still 1 hour time. We can or still, however, drink coffee.
Ja, gern. Aber jetzt muss ich noch telefonieren. Yes, gladly. But I now still have to make a phone call, or but now I still have to make a phone call. Das können Sie bestimmt im Café tun. You can certainly do that in the cafe. Yeah, das kann ich tun. Yes, I can do that. Now, now conjugation of verbs in this conversation. Machen to do, ich mache, du machst, er sie es macht. Wir machen, ihr macht, sie groß sie machen. Now begleiten to accompany. Ich begleite, du begleitest, er sie es begleitet. Wir begleiten, ihr begleitet, sie groß sie begleiten. Das Gespräch Nummer 2. Here are two boys. Are there Raju and Bikash. Raju er, Bikash be. Now, die Übersetzungen in English. The translations in English. Die Übersetzungen in English. Now let us. Guten Morgen, Bikash. Kannst du heute Abend zu mir kommen? Good morning, Bikash. Can you come to me today evening? Heute leider nicht, Raju. Ich muss zu Hause bleiben und arbeiten. Today, unfortunately not, Raju. I have to stay at home and work. Aber vielleicht morgen, but perhaps tomorrow. Morgen gehe ich mit Shoma zum Tanzen, aber Samstag bin ich frei. Tomorrow I will go to dance with Shoma, but I am free on Saturday. Gut, dann lade ich dich am Samstag zum Abendessen ein. Well, I am inviting you to dinner on Saturday. Mein Bruder und ich wollen nach dem Essen ins Kino gehen. Die Vorstellung beginnt um 8 Uhr. Kannst du gegen 7 Uhr bei uns sein? My brother and I want to go to cinema after dinner. The show starts at 8 p.m. Can you be with us around 7 o'clock? Ja, vielen Dank. Ich komme um 7 Uhr. Auf Wiedersehen bis Samstag. Yes, many thanks. I will come at 7 o'clock. Goodbye till Saturday. Wir erwarten dich um 7 Uhr. Auf Wiedersehen. We expect you at 7 o'clock. Goodbye. Das Gespräch Nummer 3. The conversation number 3. Here, Herr Sharma S. Herr Das D. Here, Mr. Sharma S. Mr. Das D. Now, Mr. Sharma is starting the dialogue. Guten Tag, Herr Das. Good day, Mr. Das. Guten Tag, Herr Sharma. Good day, Mr. Sharma. How are you? Mir geht es gut. Wohin gehen Sie?
I am fine. Where are you going? Ich gehe zu meinem Freund Pradip Banerjee. I am going to my friend Pradip Banerjee. Pradip Banerjee, ich kenne ihn. Er ist auch mein Freund. Pradip Banerjee, I know him. He is also my friend. Pradip Banerjee hat heute Geburtstag. Today is Pradip Banerjee's birthday. Gern, was wollen Sie ihm schenken? Gladly. What do you want to give him or to present him? To gift him or to present him, or give him or to gift him or to present him. Schenken. Ich will ein Buch von Rabindranath Tagore schenken. Here I repeat, ich will ein Buch von Rabindranath Tagore schenken. I want to present or give him a book of Rabindranath Tagore. Das ist eine gute Idee. That is a good idea. Was kann ich für seine Frau kaufen? What can I buy for his wife? Sie können Blumen kaufen. Blumen sind für Damen immer richtig. You can buy flowers. Flowers are always right for women. Sehr gut. Vielen Dank für Ihren Rat. Das ist auch eine gute Idee. Very good. Thank you for your advice. This is also a good idea. Now, wie viel Uhr ist es? Die Geschäfte schließen heute 19 Uhr. What time is it? The shops close at 7 p.m. Es ist schon 17 Uhr. Da muss ich aber gehen. Ich muss die Geschenke kaufen. It is already 5 p.m., but I must have to go. I have to buy the presents or gifts. Ja, ich wünsche Ihnen recht viel Vergnügen für heute Abend. Auf Wiedersehen. Yes, I hope you enjoy today this evening. Goodbye, see you. Auf Wiedersehen. Goodbye, see you. Conjugation of verbs in conversation number 2 and 3. Number 1, einladen, to invite. Ich lade ein, du lädst ein. Er, sie, es lädt ein. Wir laden ein, ihr ladet ein, sie, groß, sie laden ein. Bleiben, to stay. Ich bleibe, du bleibst. Er, sie, es bleibt. Wir bleiben, ihr bleibt, sie, groß, sie bleiben. Schenken, to give, as gift or presentation. Ich schenke, du schenkst, er, sie, es schenkt. Wir schenken, ihr schenkt, sie, groß, sie schenken. So, das ist alles. That's all. Please revise the episode number 31, where conjugation of other verbs given along with proper understanding. In the next episode, I will discuss genetic cases. Thank you. So, dear viewers, please subscribe my channel and press the bell icon in the right side to get the upcoming videos. In the next video, I will discuss the genitive cases in German language. Thank you.